Wir sind gerade im Walmart gewesen, haben lustiges Zeug für den Boden gepostet und jetzt laden wir das aus. Aber gejietet! Genau. Hey, das ist ja komplett scheiße. Schiu, probier's mit meinem Messer noch. Das ist wie ein Brotmesser. Ja, muss mal schauen. Oh nein! Tutti bene o male stanno. Das ist ein Loch. Der Yoshi bin ich, ja. Und das ist ein spezieller Sand, wo das Gewicht schön verteilt. Und dann kann man, wenn die Platte drauf legt, ist das noch ein super Vogel. Sven, Projektleiter. Macht der Typ das da richtig, wenn er einfach so irgendeinen riesen Sack Sand da auslädt? Gut, wenn ich besser wüsste, wie es funktioniert, dann könnte ich das beantworten. Aber Das Ding ist auch, wir wissen alle nicht, wie es richtig ist. ich schätze einfach. Sie sollen uns unterstützen. Jetzt könnten wir da so Werbungen, Schleichwerbung für Hornbach. Ja, gut, das ist Also jetzt haben wir schon viermal Hornbach gesagt, das langsam ist Aber echt im Video kaputt. nicht auch der Lastwagen drin von dem? Ja? Ja, vielleicht. Ja, kommt das in das Video rein? Das Zeug? Ja, man könnte es mit dem zusammenschneiden. Mit dem kannst du Fragen Hornbach halten, Lieferwagen filmen. Merci, Hornbach. Das ist Ja, da kommen wir im Ja. Scheiße, nachher bin ich überall voll mit dem. Hey, wir haben ein Schüffeli! So gut. Ich weiss, ich Er braucht sicher noch mehr Sand, der Mensch dahinter. Ja, es hat Da brauchen wir noch Platten, um da auszulegen. Nein, Oh, jetzt gibt aber jemand den Ton an. Sorry, Chef! Da muss da ein Zeh machen. Ach, ich meine, du bist Chef, Sven. Ja. Gut, man sehen. Ich kann Die checken das einfach Er ist der Chef, der finanziert es einfach. Komm, und hier ist es noch. Oh. Da raus, da kannst du mit der Teil schon abstreichen. Nice. Nice. Kriegi! Fans, was ist genau ist der rote Strich da? Was ist das? Das ist der Laser. Weißt du, wir können sie jetzt aufstellen, da gehen sie bis runter. Benz! Wie muss ich? Schau, die Latte bleibt dort. Du schaust, dass du Meter an, Meter 80 so rübergehst und mit der Wasserwaffe zukommst. Von dem? Von dieser Latte. Ja, aber weißt du, wenn wir von dem machen, können wir da auch wieder ausgleichen. Das Weite über kannst du Nicht einfach ein und zu. Aber wenn wir den da haben, dass er da noch langt, dann können wir da. Wir lachen einfach alle nur noch. Immer Weißt du? nachts, oder irgendwie. Du, die ist ja da. Eben. Schreien! Und wenn wir die da tun, dann können wir mit denen zwei die Dings noch ausgleichen. Wenn wir Da sieht man eine sehr freundliche und angenehme Arbeitsatmosphäre. Zum Glück bin ich nur Filmmann. Ja, aber das macht keinen Sinn. Wenn wir nachher den kleinen Wald. Wenn die schräg drin ist und du da oben sowieso nicht hinten dazu kommst, du nicht mit der Latte dazu. Okay. Er wird peinlich wegen dem Laser. Vor allem musst du noch wieder ein Loch machen. Hinten musst du stehst die ganze Zeit nur im Häkeln. Mach einfach, was ich sagen. Was muss ich machen? Was muss ich machen? 1,80 Meter mit der Latte dort drüber. Soll ich nicht das und das machen? Scheiß Horst. Okay. Klassisch, aber okay. Ja, voll. Sali.